Bravissimo! Net z'warm und aa net z'chalt. Ha! Perfekt! Happy! Happy! Da bisch du ja. Darfst bade? Jetzt nur noch dich putzen und dann haben wir einen sauberen Zoo. Oh, pass auf, nicht spritzen! Ich han grad alles putzt. Oh. Schön dreckig. Nein, ihr dürft nicht rumgötscheln, auszäpfen. Frau Elmer vom Wettbewerb für den saubersten Zoo kommt bald. Und zwar jetzt! Ha! Klotte Krötli! Aber der Happy ist noch viel dreckiger als vorher, Paps. Neuer Plan, genialer Plan. Du, Jimmy, lenkst Frau Elmer ab, bis Lotti und ich den Happy gewaschen haben. Was? Das kann ich nicht. Sicher schon, du Gewackli. Du zeigst ihr einfach alles, was blitzblank ist. Und ihr kommt nicht zu dem Teich, bis ich dir ein Zeichen gebe. Hm? Oh, Putzwolke! Nein, Happy, nicht mit in der. Oh nein! Oh. Willkommen im Peak Zoo, Frau Elmer. Der Paps kann grad nicht. Darum zeige ich Ihnen den ganzen Zoo. Ist das gut? Das ist sogar sehr gut, Jimmy. Ihr habt so gut wie gewonnen. Goldmedaille geht doch immer am Peak Zoo und auch jetzt wird's genauso rauskommen. Da bin ich ganz überzeugt. Hoffentlich. Oh, also zuallererst will ich ins Gehege von den Hippos, bitte. Dort fange ich schambar gerne an. Die Nilpferdli sind einfach allerliebst. Nein, sie! Oh, was ist? Ist irgendetwas mit den Nilpferdli, Jimmy? Also, es ist so. Giraffen, die freuen sich eben so extrem auf ihren Besuch. Die sind voll enttäuscht, wenn sie nicht grad vorbeigehen. Ah, voll enttäuscht, sagst du? Das geht natürlich nicht. Also dann los! Denen bin ich meine vollkommen schnurzpiep egal. Aber sie sind mega sauber, haben Sie gesehen? Ja. Jimmy, was machst du da? Nicht? Ich überlege mir, wo wir hergehen. Musst nicht. Ich will jetzt zu den Nilpferdli und den Weg dorthin, den kenne ich. Super! Nein! Hey! Oh, Noch nicht jetzt. Wieso nicht? Es ist eben. Ich weiss etwas super mega Sauberes, wo Sie zuerst sehen müssen. Ja, wenn du meinst. Ja, die ist sehr, sehr sauber, Jimmy. Aber eigentlich ist so eine Badezimmerseife nie wirklich dreckig. Also, was ist jetzt schon wieder? Jimmy? Sehen Sie die sauberen Fenster da? Spiegelblank! Aha, ja. Okay, gehen wir weiter. Wir haben noch viel mehr so saubere Sachen bei uns. Das da und das da und das ist gefegt. Und das da auch. Und wie Sie sehen, im Elefantengehege gibt's kein Stäubli. Die Affen sind poliert. Und bei den Vögeln ist es auch tipptopp. Jimmy, ich will jetzt endlich zu meinen Nilpferdli gehen. Wollen Sie nicht lieber noch mal zu den Elefanten über? Die sind im Fall grösser als Nilpferde. Will ich nicht? Ich will zu den Nilpferden und basta! Dann halt. Oh! Ui, nein! Daram, dam, daram, dam, dam, daram. Da sind wir! Das Nilpferdgehege! Gang auf die Seite. Ich sehe es nicht. Oh, Entschuldigung, Sie. Jimmy! Oh, Dam, Daram dam dam daram dam daram. Dam daram da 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 da. Oh! Was? Allerliebst, einfach allerliebst. Aber es ist doch grauenhaft dreckig. Also Jimmy, Nilpferd müssen doch dreckig sein. Nur dann geht's ihnen gut und dem Purzeli da geht's sehr gut. Drum sind Nilpferde auch meine Lieblingstiere, weisst? Also der Peak Zoo ist blitzblank sauber und alle Tiere sind sehr glücklich. Ihr macht das tipptopp. Wirklich? Natürlich. Drum kommen ihr der erste Preis auch das Jahr wieder über. Oh, Paps! Oh, Frau Elmer! Grüezi. Excusez, es ist eben Paps! Wir haben im Fall den ersten Preis. Ehrlich? Oh, gut gemacht, Jimmy! Genial! Bravissimo! Ah, alles tippitoppi Paletti. Das sollten wir aber noch ein bisschen putzen. Oh, liebe Nilpferd.